wusste, die Königin... Ich wusste, die Königin macht diese Flohträger fertig. Wir müssen sie begrüßen. Tribut in der Hand. Ah, unsere Königin. Bildhübsch ist. Hochzeit ohne Hopfen ist wie Strudel ohne... Die Schwarzkittel sind im Anmarsch. Hochzeit ohne Hopfen ist wie Strudel ohne... Mewe hörte plötzlich fröhliche Musik mit Gesängen. Das musste ein Hochzeitsfest in einem Dorf in der Nähe der Straße sein. Da näherte sich der Brautvater Mewe und bat die Königin um ihren Segen für das Brautpaar. Mewe tat der Hochzeitsgesellschaft den Gefallen. Solcher Art ermutigt, lud der Brautvater das königliche Gefolge zu den Festlichkeiten ein. Ihr würdet uns eine hohe Ehre erweisen, Majestät. Und eure Männer könnten sich stärken. Wir bitten euch, esst, trinkt, lasst es euch mit uns wohl sein. Ich habe keine Tanzschuhe dabei, werde es aber schaffen. Geht voran, guter Mann. Die Hochzeit wurde im Schatten einer riesigen Eiche gefeiert. Die frisch Vermählten und ihre Gäste schritten in einer Prozession auf eine blumengeschmückte Scheune zu und feierten dort ein rauschendes Fest. Als Mewe ihre Bewaffneten unter den Bauern tanzen sah, war sie plötzlich stolz, ihre Königin zu sein. Plötzlich wurden Schreie laut. Bewaffnete stürmten heran. Dort ist sie! Schnappt sie euch! Ehe sie jemand aufhalten konnte, hatten die Banditen sich die Braut geschnappt und flohen mit ihr in die Wälder. Die Flöten und Trommeln wichen einem Wutgeheul. Mit fahlem Gesicht wendete sich der Gastgeber an Mewe. Herrin, wir bitten euch, helft uns! Dir soll geholfen werden, guter Mann, rief die Königin und schob die Füße in die Steigbügel. Mir nach! Hüa! Die Erde erbebte unter den Hufen und die Gläser, mit denen die frisch Vermählten sich zur Mitternacht zuprosten sollten, klirrten vorschnell. Die Lyria preschten in den finsteren Wald. Ach, wieder jung sein. Verliebt bis über beide. Ach, wieder jung sein. Verliebt bis über beide Ohren. Thank you.
Die illyrische Kavallerie hatte zwar den geistigen Getränken zugesprochen, doch sie konnte sich nicht nur im Sattel halten, sondern auch noch die Banditen einholen und ihnen den Weg abschneiden. Ich brauche ein Ziel. Es gibt eine Zeit zum Ernten, zum Säen und zum Sterben. Ihre Majestät weiß, was sie tut. Irgendwas riecht hier. Zu Diensten! Wir kriegen sie alle! Ja? Rüstung wird Ihnen nicht helfen. Das
Attribute an Schleudern. Sie sind leicht zu verstecken. Ich hätte auf meine Alte hören sollen. Hoheit, ihr habt sie fast verloren! Ganz ruhig, Tiberius. Lyrian! Ein Bolzen. Mehr brauche ich nicht. Wir haben sie, eure Hoheit. Mavis' Männer besiegten die Banditen und befreiten die Braut, welche prompt vor Maeve niederfiel und in Tränen ausbrach, die keine Freudentränen waren. Nicht weinen, Kind. Die Königin legte ihr den Arm auf die Schulter. Es ist vorbei. Du bist frei. Nein, Majestät. Es ist... Ich liebe Jan nicht. Ich will ihn nicht heiraten. Mein Vater und meine Familie zwingen mich dazu. Mein Herz gehört Finbert. Und der hat diese Maskerade arrangiert. Ich bitte euch, wenn ihr ein Herz habt, lasst uns gemeinsam und frei von ihr fortgehen. Ich kann euren Plan nicht gutheißen. Es hat Verletzte gegeben. Vielleicht sterben noch welche, sagte die Königin. Doch kann ich nicht dulden, dass du zur Heirat gezwungen wirst. Wir dürfen gehen, euer Gnaden? Jawohl. So schnell ihr könnt, bevor ich es mir anders überlege. Es wurden zwar keine Vorwürfe laut, aber Maeve spürte die enttäuschten Blicke ihrer Untertanen. Im ersten Morgengrauen verließ sie grußlos das Dorf.